sehe erst. Sie hat keine Verbindung zu dir. Mutter. Mach sie nicht sündig. Warum kam dieses Kind zu uns? Und das geschieht wegen ihm. Du hast recht. Ich wünschte, ihr Kind wäre nicht in das Leben meiner Mutter getreten. Aber meine Tochter. Fass mich nicht an, ich bin nicht deine Tochter. Ich bin nicht deine Tochter. Du wolltest einen Sohn, hier ist er. Und jetzt bring meine Mutter zurück, gesund und lebendig. Du hast ihren Vater getötet. Du hast meine Mutter getötet. Du hast sie getötet. Sag meinen Namen nicht. Sag meinen Namen nicht. Mama. Mama, er hat dich umgebracht. Mama. Mama. Vergib mir, Shagufta. Vergib mir. Abra. Ja, offen. Was? Gebet des Todes. Okay, ich komme. Was ist passiert? Hey, warum erzählst du mir nicht, was los ist? Shekufta ist gestorben. Oh. Dr. Sabiha sagte mir, dass diesmal ist der Fall sehr schwierig. Wie auch immer. Sie war überaltert. Es gibt so eine lange Schwangerschaftspause und auch Blutdruckprobleme und einige andere. Übrigens, wir müssen dringend los. Abra und seine Töchter, die uns in dieser Zeit brauchen. Und überhaupt. Irgendwie sind wir auch für diesen Fall verantwortlich. Machen wir uns bereit. Auf keinen Fall. Ich werde nicht gehen. Ich tue nichts, um anzugeben. Alles klar, ich gehe. Okay. Sie war eine unglückliche Mutter. Keiner von beiden sah das Glück seiner Tochter. Noch das Glück eines Sohnes. Wir können nichts anderes tun als bedauern. Sie gehört Gott. Er rief sie zu sich zurück. Wir waren jahrelang zusammen. Ehrlich gesagt, in diesen Tagen begann sie verzweifelt zu reden. Auf der. Und andererseits sein Zustand. Einerseits machte sie sich Sorgen um die Ehe ihrer Tochter. Und andererseits ihr Zustand. Wie konnte sie in einer solchen Situation glücklich sein? Männer sind sehr unsensibel. Sie betrachten die Frau als eine Gebärmaschine. Sie denken nicht einmal daran, dass die Maschine auch zerstört. Hey Schöne, gibt es gute Neuigkeiten für das Baby? Im Krankenhaus bleiben? Hey, Saiba, was ist mit dem Baby? Wie lange wird er im Krankenhaus bleiben? Schwester, das Baby ist noch sehr schwach. Er wird einige Tage im Brutkasten bleiben. Glücklicherweise hat dieses Kind die Unterstützung seiner Schwestern. Jetzt müsst ihr beide stark sein. Diese kleine Seele liegt jetzt in deiner Verantwortung. Ja, das stimmt. Mit seiner Geburt erfüllte er den Wunsch seines Vaters. Und Schwestern. Aber er nahm seiner Mutter das Leben. Wir hatten keine Lust. Bis es keinen Bruder mehr gab. Es gab keinen Mangel in unserem Leben. Aber jetzt haben wir alles verloren. Alles. Niemand kann den Platz einer Mutter einnehmen. Bier. Bitte zeigen Sie Ihre Liebe und abonnieren Sie unseren Kanal.
Alles ist verloren. Alles ist verloren. Mein Haus. Mein Glück. Es ist alles vorbei. Shagufta war so wütend auf mich und warum ich nicht weiß, warum das passiert ist. Hab Geduld, Ibra, hab Geduld. Sie öffnete auch nicht ihr Herz. Noch beschwerte sie sich. Gegangen. Affan. Shagufta hat mir nichts Gutes getan. Shagufta hat mir nicht gut getan. Hab Geduld, mein Bruder. So herumzusitzen und zu weinen wird nicht funktionieren, Abra. Deine Töchter sind allein zu Hause, sie brauchen dich. Wenn du hier sitzt und weiter weinst. Es wird nicht gut gehen, mein Bruder. Punkt, lass uns aufstehen und nach Hause gehen. Was kann ich tun, Affan? Mit welchem Gesicht würde ich nach Hause gehen? Oh, würde ich nach Hause gehen, meine Töchter wollen nicht mit mir reden. Noch wollen sie mir ins Gesicht sehen. Shagufta ist aus meinem Leben verschwunden. Auch meine Töchter wurden mir weggenommen. Das ist alles über. Du musst geduldig sein, Momina. Das ist wahrscheinlich das Schwierigste im Leben. Aber wir müssen noch. Wir haben kein Recht, aus freiem Willen zu leben oder zu sterben. Aham, nicht nur meine Mutter ist tot. Aber jede Beziehung und jedes Gefühl in mir ist auch tot. Tante Antal lud sie absichtlich ins Haus ein und erniedrigte sie vor allem. Sie wusste, dass Mama dieses Trauma nicht ertragen wird und in diesem Zustand kann dies auch eine Todesursache sein. Es war kein Zufall. Es war vielmehr ein gut durchdachter Plan. Bist du verrückt? Wovon redest du? Mama, so ist es nicht. Es ist wie folgt. Was habe ich getan? Was habe ich bei ihr falsch gemacht? Was habe ich getan, dass sie sich rächt? Indem ich meine Mutter wegnehme. Wie kann jemand so rücksichtslos, so grausam und so unsensibel? Hör auf. Alles, was Mama tat, war natürlich. Das würde jeder an ihrer Stelle tun. Wir haben so eine große Sache vor ihr versteckt. Es war auch Tants Schuld. Warum sagst du solche Dinge über meine Mutter? Das ist nicht. Ich habe gerade gesprochen. Und du hast dich so schlecht gefühlt. Meine Mutter starb wegen der harten Worte deiner Mutter. Und das tut dir nicht leid. Das tut mir auch leid. Dein Glück ist nicht anders als meins. Warum verstehst du das nicht? Wer verletzt mich? Wie kann er davon sprechen, Glück zu teilen? Bitte, Aham. Jetzt hasse ich dieses Wort der Liebe, verstehst du mich? Bitte, Aram, Bruder. Lass uns in Ruhe. Vergib uns und verschwinde von hier. Du wirst unseren Kummer nicht verstehen. Und ich werde die Wahrheit sagen. Sie werden also denken, dass ich zu weit gehe. Also verschwinde von hier und lass uns einfach geduldig sein. Dein Kummer ist nicht anders als meiner. Warum gehst du nicht? Verstehen. Wir wollen das nicht verstehen. Wir verstehen nichts. Bitte gehen Sie von hier. Ihre Mentalität kann so konservativ sein. Ich kann nicht einmal denken. In welcher Welt lebst du? Wenn eine Person medizinisch fit ist,
damit er ein Kind zur Welt bringen kann. Und was ist daran so beschämend? Im Westen ist die Ehe im Alter von 40 und 50 Jahren üblich. Komm schon, Xaver, Westdenken und Lebensstil nicht. Hier bewerben. Das Denken und der Lebensstil des Westens gelten hier nicht. Wenn sie medizinisch fit wäre, warum ist sie also gestorben? Ray, du hast keine Ahnung, wovon du redest. Rede wie deine Mutter. Zumindest solltest du Kondolenz bekunden. Und, sie sollten alle alten Beschwerden darüber vergessen. Gelegenheit. Ich habe keine Freundschaft mit ihnen und ich weiß nichts über diese. Beileid. Jetzt ist ein Mann tot. Was für eine dumme Sache, jetzt weiter zu weinen. Ein Mann sollte praktisch, aber nicht grausam sein. Wenn Sie nicht die Manieren des Beileids, dann gehen Sie nicht. Aber machen Sie sich nicht über den Schmerz einer Person auf diese Weise lustig. Lieber Xaver. Eigentlich. Liebling, ich habe deine Worte gehört. Du hast vollkommen recht. Aber Sohn, manche Sorgen sind so groß, dass Worte des Mitgefühls und Trost fehlt, unzureichend erscheinen. Ich möchte selbst dorthin gehen, aber ich verstehe nicht, dass ich, wie Wismominas Familie gegenübertreten? So eine große Tragödie geschah. Ihre Mutter ist gegangen. Das Baby ist im Krankenhaus. Aber du solltest trotzdem dorthin gehen. Ja. Ich möchte dorthin gehen. Aber ihr kommt auch mit mir. Mama, bitte. Ich fühle mich sehr unwohl in dieser Art von Versammlung. Bitte gehen Sie mit dem Xaver. Tante, es macht dir nichts aus, aber es gibt einen Fehler in deiner Erziehung. Wenn du ihr einen Prozentsatz beigebracht hättest, so wie du es glaubst. In sozialen Werten. So müsste ich heute diesen Tag nicht erleben. Bist du verrückt geworden? Was ist das für ein Verhalten? Versuchen Sie, es zu verstehen. Sonst wird es außer Kontrolle geraten, du mit deinem Unsinn. Sonst wird er sich wegen deines Unsinns von dir distanzieren. Dann setz dich hin und weine. Ich bin immer noch nicht glücklich. Ich verstehe diese Ehe nicht. Wie kann ich versuchen, seine Stimmung zu verstehen? Wissen Sie, diese Armreifen habe ich von deinem Vater geschenkt, zu deiner Geburt. Du warst die größte Freude unseres Lebens. Dein Vater hatte keinen so guten Job. Ich weiß nicht, wie sie mich beschenkt haben, ich frage ihn immer noch danach. Papa war sehr romantisch, oder? Jetzt machst du dich über deine Eltern lustig. Okay, schau. Tun Sie eine Sache, setzen Sie passende Edelsteine mit Ihrem Hochzeitskleid in diese Armreifen. Und ja, ich habe ein Armband für Aber bestellt. Und liebe diese. Dies sind 2 goldene Halsketten. Eines davon ist dies. Und das andere ist, diese sind nicht so schwer, Liebling, aber behalte es nach mir als Zeichen deiner Mutter. Was bedeutet das Zeichen der Mutter? Was für ein seltsamer Satz.
Ich will kein Mutterzeichen. Alles, was ich brauche, ist meine Mutter. Stets. Ob es Glück ist oder Stress. Ich brauche nichts anderes, Mama. Ich will nur dich. Stets. In jeder Lebensphase. Verstehst du? Als wir geboren wurden. So kommen alle Jahre deines Lebens mit dir. Wir kennen das erste Jahr unseres Lebens. Aber wir hätten das letzte Lebensjahr nicht gesehen. Nur Gott weiß. Wenn alle Entscheidungen von Gott getroffen werden. Warum also werden wir wütend aufeinander? Mama, was ist mit dir passiert? Warum sagst du so etwas? Papa hat etwas gesagt. Er sagt jetzt nichts. Ich denke immer wieder. Möge die Freude unserer Heimat zurückkehren. Und ihr. Auch Unfug. Jetzt kann ich keine Last mehr auf meinem Herzen tragen. Du bist also wegen uns verärgert. Ich verspreche es dir. Ich werde alles reparieren. Sei einfach glücklich. Möge Gott dich immer segnen, meine Liebe. Und möge Gott dich bei uns behalten. Okay, lass mich diese Armreifen tragen. Gib mir. Es scheint, als hätten sie es für mich gemacht. Mama, bitte komm zurück. Komm zurück, Mama. Ich werde nicht kämpfen. Ich werde nichts tun, Mama. Ich will nichts. Ich will nur dich, Mama. Ich habe dir gesagt, ich brauche nichts. Ich will nur dich. Ich will kein Zeichen. Ich will nur dich, Mama. Nur du. Bitte komm zurück, was soll ich tun? Was würde ich ohne dich tun, Mama? Mama. Sie war so in Eile. Ihre Eile ließ mich in Ruhe.
Shagufta hat so Schlimmes mit mir gemacht. Schlecht. Und was du getan hast. Was ist das, Papa? Wie sehr sie Schmerzen hatte. Wie stressig meine Mutter war. Für dein Glück. Du warst nur mit deinem Glück beschäftigt. Du hast nicht einmal zurückgeschaut, um zu sehen, in was für Schwierigkeiten sie steckte. Wahr. Hast du es nicht gesehen? Ich stimme zu, Liebling. Ich habe ihr gegenüber sehr viel Unrecht getan. Aber wahrscheinlich noch zu ihren Lebzeiten. Ich war stolz, Vater eines Sohnes zu sein. Aber nachdem sie gegangen war, ich bereue es jede Sekunde. Jede Sekunde. Ich habe ihr vor ihrem Tod keine Freude bereitet. Den Wunsch ihrer Hochzeit erfüllen. Sie ist gestorben. Sie hat nicht einmal. Gib mir eine Chance, mich zu entschuldigen, Liebling. Ich kenne diese Last nicht. Wie wird sie leicht? Vergebung ist ein Fehler, Papa. Nicht vom Missbrauch. Du hast sie unterdrückt. Wissend, dass es keinen Mut in ihr gibt. Noch so viel Macht. Du denkst nur an dich. Nur an dich selbst. Deshalb ist sie gestorben. Dein Glück hat ihr das Leben genommen, Papa. Du bist der Mörder meiner Mutter. Du hast sie unterdrückt. Warum bist du hierher gekommen? Uns im Elend zu sehen. Oder sich über uns lustig zu machen. Oder sie sind gekommen, um zu sehen, welche Art von Spiel ich spielen soll damit. Sie sterben auch beide. Was für einen Unsinn redest du? Wo sind dein Vater und deine Schwester? Warum? Willst du sie auch töten? Weil es für dich keine große Sache ist, jemandes Glück zu zerstören. Oder jemandes Selbstachtung mit Füßen zu treten. Ich verstehe nicht, wie Gott dich in die Welt geschickt hat als ein Mensch, weil in dir keine Menschlichkeit steckt. Bier, Tante. Es ist nicht richtig. Wir sollten gehen. Vielleicht hätten wir nicht hierher kommen sollen. Ihr Wert ist so groß, dass sie am Rande einer Nadel gehalten werden sollten. Noch Mitgefühl, Beileid und Beziehung. Ihr verdient nichts. Wir wollen nichts. Du brauchst ein falsches Beileid nicht. Weil es meine Mutter nicht zurückbringen kann. Raus hier. Hier. Komm in deine Sinne und geh nach innen. Gehen Sie hinein. Aber, komm zur Besinnung. Sie ist Mominas zukünftige Schwiegermutter. Sie ist wie deine Mutter. Und wie sollen Gäste im Haus behandelt werden? Ihr habt keine Kontrolle über eure Zunge. Sag nicht, sie ist wie meine Mutter. Sie ist nicht wie meine Mutter.
Ich weiß nicht, welche Art von Feindseligkeit sie gegen uns hegen. Wie kann ich meine Zunge kontrollieren? Wie? Tante, du hättest nicht hierher kommen sollen. Du hast absolut recht. Ich habe einen Fehler gemacht. Savas, ich habe dir gesagt, dass du durch den Umgang mit diesen Leuten, ich habe den größten Fehler meines Lebens gemacht. Okay, gut. Beheben Sie Ihren Fehler auf Ihre eigene Weise. Aber um Gottes Willen, verschwinde jetzt hier. Bitte. Aber er ist klein. Und auch emotional. In Ihrem Namen entschuldige ich mich bei Ihnen. Wir haben keine Beschwerden oder Einwände gegen Sie. Sie sind Leute der Eliteklasse. Und die Eliteklasse hätte nichts falsch gemacht. Ich gehe. Aber hören Sie sich eines ganz genau an. Das Verbrechen meines Vaters. Wenn Sie versuchten, es mir anzulasten. Also wird jemand schlimmer sein als ich. Lass uns nach Xava gehen. Momina. Schau, Liebling, der zu uns nach Hause kam. Dein Bruder. Bia. Komm schon, Liebling, sieh ihn dir an. Er ist sehr schwach. Die Ärzte haben gesagt, man solle sich gut um ihn kümmern. Nimm ihn. Pass auf ihn auf. Das letzte Zeichen deiner Mutter. Was soll ich mit dem Mutterzeichen machen, wenn die Mutter gegangen? Warum hast du ihn hierher gebracht? Warum hast du ihn nicht dort gelassen, damit er stirbt? Ich wünschte, er wäre anstelle meiner Mutter gestorben. Wenn es in meiner Macht stünde, würde ich ihn töten. Bia. Worüber redest du? Schwestern geben ihr Leben. Er ist nicht unser Bruder. Und herzlichen Glückwunsch an Sie. Die Unterstützung Ihres Alters. Wer hat unsere Mutter getötet?
so viel? Er wird krank werden. Lass ihn weinen. Weinen ist in seinem Schicksal geschrieben. Schlafen. Vielleicht hat er Hunger. Lassen Sie mich sehen. Es besteht keine Notwendigkeit. Es ist egal, ob er hungrig ist oder nicht. Lass Vater ihn sehen. Er war sehr leidenschaftlich. Jetzt wird seine Leidenschaft erfüllt. Lass ihn wissen, wie einfach es ist, Vater zu sein. Wie schwer es ist, Mutter zu sein. Was zur Hölle? Wann wird mein Urlaub enden und mein Leben wird frei sein von all dem Folter? Oh mein Sohn, komm schon. Dein Vater ist jetzt hier. Weine nicht, weine nicht, weine nicht. Komm, trink Milch, trink Milch. Guter Junge. Du bist ein guter Junge. Du weinst nicht. Komm nicht, lass uns das nehmen, lass uns gehen. Trinken Sie es, trink etwas Milch. Du hast meine Hände und Füße gehalten, als wäre ich eine frisch vermählte Braut. Das Haus zweier junger Mädchen sieht nicht geeignet aus. Lass es. Ihre Töchter sollten glücklich sein, dass ich ihnen diene. Als ich sah, wie deine Hände und Füße anschwollen. Ich habe Schmerzen. Ich kann verstehen, wie sehr es dir weh tut. Egal, was jemand zu mir sagt. Halte mich nicht davon ab. Service. Ein solches Protokoll wird gegeben, nachdem ich Mutter geworden bin von der Sohn. Dafür hätte ich schon vor Jahren gebetet. He. Ist dies also eine Belohnung für Ihre Gebete? Ich dachte, dass einige meiner sicheren Dateien aufgetaucht sind. Jetzt gehört die Datei irgendjemandem. Es spielt keine Rolle. Was für einen Segen hat Gott uns in diesem Teil unseres Lebens geschenkt, hat uns mit Kindern gesegnet. Er muss eine gewisse Weisheit darin haben. Wenn ich daran denke, dass Momina heiraten und gehen wird, dieser Gedanke lässt mein Herz erzittern. Und dann wird auch Aber dieses Haus verlassen. Dann gibt es dich, mich und die Einsamkeit. Suchen. Gott ist dem Herzen am nächsten.
wonach du nicht einmal gefragt hast. Er hörte das. Bete einfach, dass alles gut geht. Dann die Dunkelheit dieses Hauses wird sich in Lachen verwandeln. Auf diesen Tag habe ich wochenlang gewartet. Sie verließ dieses Zuhause. Und es ist wie. Auch das Leben hat aufgehört. Ich bin hier, Schwester Zaiba, komm her, komm her. Die Tür war offen. Also ging ich hinein. Wie geht es dir? Ich dachte wie meine Töchter. Sie denken auch, dass ich des Shagufta schuldig bin. Vielleicht bist du auch böse auf mich. Warum sollte ich so denken? Ihre Töchter haben die Grenzen überschritten. So viel Härte und Gleichgültigkeit habe ich noch nie erlebt. Shaguftas Temperament war nicht so streng. Und ich habe dich auch nie unklug gesehen. Also, Bruder Abra, wem ähneln sie? Es ist alles deine Schuld. Sie wissen, dass Töchter eines Tages gehen müssen. Du hättest sie nicht in Grenzen halten sollen. Du hast vollkommen recht. Es ist eigentlich meine Schuld. Ihr Glück wurde meinetwegen zerstört. Obwohl ich viel versucht habe, bekomme ich keine Lösung. Sie werden sich schlecht fühlen. Aber glauben Sie mir, nachdem wir den Zustand Ihres Hauses gesehen haben, ich bin sehr traurig. In der Gegenwart von Shagufta habe ich nie ein Zeichen von Staub gesehen. In diesem Haus oder irgendetwas anderes. Und dieses Bedauerliche, wenn er Mutters Schuss bekäme. Er war der Glücklichste. Bruder, Schwestern sind auch wie Mutter. Was sind das für Schwestern? Dass sie nicht einmal bereit sind. Wie lange wird das so bleiben? Lass mich sie fragen. Mama. Aber. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Und wo ist Momina? Sie ist zur Universität gegangen. Ihre Prüfungen stehen bevor. Alles klar. Sie ist mit Prüfungen beschäftigt. Aber du bist heutzutage zu Hause. In welchem Zustand ist dieses Haus? Es scheint, als wäre schon lange niemand mehr in dieses Haus gekommen. Wie können Shaguftas Töchter so unverantwortlich sein und unempfindlich? Und ich bin auch erstaunt über Abra Brasa, dass er alles hinter sich lässt und zu Hause bleibt. Und dieser Unschuldige scheint wie. Er wächst in einem Waisenhaus auf. Ihr seid seine Schwestern. Schwestern sind wie Mütter. Nicht so unschuldig, aber schau dir wenigstens deinen Vater an. Ich habe noch nie eine solche Grausamkeit gesehen oder gehört. Das Erste ist das. Es ist nicht nötig, dass du über unsere persönlichen Angelegenheiten redest. Und zweitens, wenn sie sich so viele Sorgen um diese Unschuldigen, also hol ihn ab und nimm ihn mit nach Hause. Halten Sie mir keine Vorträge. Es ist in Ordnung, grausam zu sein. Du redest viel Unsinn. Von meiner Verwöhnung, von meiner Sanftheit. Ihr habt beide so viel ausgenutzt. Wenn ich schweige, heißt das nicht, dass ich mit deiner Mutter gestorben bin. Solange ich lebe, ich kann auf mich und mein Kind aufpassen. Verstehst du? Ich brauche niemandes Hilfe. Ich weiß nicht, warum die Leute für Töchter beteten. Ich schäme mich, euch beide meine Töchter zu nennen. Indem es so etwas wie Menschlichkeit nicht gibt. Sind Sie froh, das Glück unseres Hauses zu zerstören? Jetzt geh. Feiern Sie bei sich zu Hause.
Mama. Mama. Was ist los mit dir? Wie lange wirst du noch weglaufen? Wenn du denkst, es sei meine Schuld, dann gib mir eine Chance, es zu korrigieren. Und das sage ich auch für sie. Ansonsten weiß ich, dass ich keine falschen Aufmerksamkeiten hatte. Die Reaktion war falsch. Ich habe mich schon bei dir, Aber und sogar bei Onkel entschuldigt. Was willst du noch? Mama, ich möchte alles wieder so machen wie vorher. Nichts ist mehr, wie es war. Ich nicht. Weder unser Leben noch unser Zuhause. Wenn ich nach Hause gehe, also. Das Zuhause beginnt mich zu irritieren. Mamas Zimmer macht mir Angst. Das Baby weint die ganze Zeit und ich wollte auch hingehen und sein Gesicht sehen, aber seine Stimme. Seine Stimme erinnert mich an meine Mutter. Es scheint, als ob sie schreit vor Schmerzen. Sei stark, Momina, das Leben ist zu kurz. Unsere Gegenwart ist nur das Leben, sonst ist alles andere. Unsere Annahmen. Du hast recht. Ein Mann denkt viel. Aber Gott der Allmächtige. Aber Gott tut etwas, das nicht in unseren Wahnvorstellungen sein wird. Ich muss los, Aham. Ich möchte diesen Weg nicht noch einmal gehen. Wo die Erinnerungen meiner Mutter in Schande gehüllt sind. Sie hat durch diese Ehe ihr Leben verloren. Erzähl mir keinen Unsinn. Leben und Tod liegen nicht in Menschenhand. Dies sind alles Entscheidungen der Natur. Ich sollte immer noch gehen. Tante Antul wird wütend sein, wenn sie es herausfindet. Sie würde sagen, dass ich dich auch nach solchen Beleidigungen nicht verlasse. Das ist die Tatsache, Momina. Weder deine Anwesenheit noch deine Erinnerungen verlassen mich. Egal wie sehr ich versuche, dich zu vergessen. Mein Herz schwindet meine Bemühungen. Ich schwöre, Mama, ich will alles wie vorher. Ich möchte alles reparieren. Du bist das Wichtigste für mich. Alles andere ist hinter dir her. Und für mich mein Selbstrespekt ist das Wichtigste. Wie kann ich deiner Mutter den Wert geben? Der Wert einer Beziehung, die wie eine Mutter ist. Die Beziehung, die Respekt verdient. Es tut mir leid. Ich werde mit Mama reden. Lass uns aus diesem Haus rauskommen, Schwester. Warum bleiben wir hier, wenn im Haus kein Respekt vor uns herrscht? Papa hat mich heute vor Tante Zaiba viel beleidigt. Sie ist hergekommen, um uns zu beleidigen. Was ist ihr Problem? Warum sie sich in unser Leben einmischt? Was ist passiert, Abi? Wohin werden wir von diesem Haus aus gehen? Wir gehen überall hin. Wir werden nicht hier bleiben. Er ist nur der Vater seines Sohnes. Unser Kummer oder Schmerz ist nichts für ihn. Heute hat er alle Beziehungen beendet. Was ist mit Papa passiert? Warum wird er wütend auf uns? Lass mich mit Papa reden. Es hat keinen Sinn, mit Papa zu reden. Sie hören nur auf sein Herz. Und in seinem Herzen ist sein Sohn. Unsere Beziehung zu ihm endete, als unsere Mutter starb. Abi, ich kann nicht in diesem Haus leben, Schwester. Ich kann nicht mit den Erinnerungen an meine Mutter leben. Und wenn unser Vater uns nicht lieb ist. Bist du verrückt geworden? Wohin werden wir gehen? Es gibt kein Zuhause oder keinen Ort. Werden wir auf der Straße campen? Hört mir zu. Wir haben nichts außer diesem Haus, Abi. Bitte. Sei nicht so emotional.
Damit schadest du dir selbst und mir. Ich werde nicht emotional. Ich sage die Wahrheit. Ich würde überall hingehen. Im Wohnheim meines Colleges, im Frauenwohnheim oder überall. Ich ersticke hier. Ich kann hier nicht leben. Ich kann ihn so nicht sehen. Kommst du mit oder sollte ich gehen? Du hast den Verstand verloren. Gib ihn mir. Setz dich hier hin. Hör auf und setz dich. Schau. Hör mir zu. Das ist unser Haus. Das Haus unserer Mutter. Von hier aus werden wir nirgendwo hingehen. Das ist ein Fehler, Schwester. Diese Dinge gingen mit der Mutter. Und dieses Haus gehörte Papa. Und zu seinem Sohn. Töchter haben kein Zuhause. Mama sagte immer, heute verstehe ich es. Wenn die Mutter stirbt, so schließen sich auch die Türen des Mutterhauses. Auch Töchterheim endet. Abi. Das ist nicht unser Zuhause. Kein Abi. Hör auf, Abi, hör auf. Es ist nicht unser Zuhause. Bitte, Liebling. Bitte entspannen Sie sich. Hallo Sammy. Alter, was ist dir heute passiert? Dies ist die 7. und letzte Windel, die ich gewechselt habe. Es gibt keine Windeln mehr. Aufleuchten. Warte, Kumpel. Warte, Sammy, Liebling. Okay, ich rufe Cyberschwester an. Oh. Ihre Nummer ist aus. Alter, warum bringst du deinen Vater in Verlegenheit? Und diejenigen, die deine Schwestern sind. Sie freuen sich sehr, mich so zu sehen. Sie waren nicht so. Komm zu mir. Hallo. Ja, Schwester Cyber, es tut mir sehr leid. Eigentlich musst du mir helfen. Eigentlich weint Sammy viel. Ihm geht es vielleicht nicht gut. Bitte komm her. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Vielen Dank. Vielen Dank. Pass auf dich auf. Beginnen Sie morgen mit dem College-Studium. Wenn wir so weinen, unsere Mutter wird traurig. Sie ist einfach verschwunden. Sie könnte alles fühlen. Braves Mädchen. Schwester. Wirst du eine Sache tun? Verschieben Sie Ihre Ehe nicht. Auch Mama wird am glücklichsten sein, wenn sie heiratet. Bruder Aram kommt auch zur Universität. Ignoriere ihn nicht so sehr, dass er sich von dir abwendet. Ich möchte nicht an die Beziehung zu Aham denken. Es ist besser für mich, ihn gehen zu lassen. Mein ganzes Leben lang. Ich möchte nicht Teil eines Bootes der Ungewissheit sein. Es gibt keinen Weg zurück und kein Signal, weiterzugehen. Die größte Unsicherheit ist hier, Schwester, in diesem Haus.
2 Monate seit dem Tod der Mutter. Saß Vater einmal bei uns? Er hat nicht mit uns geredet. Wir saßen nicht einmal mit ihm zusammen. Wir geben ihm auch die Schuld für alles. Er muss sich auch allein fühlen. Mama und Papa waren Gefährten voneinander. Er wird sich auch einsam fühlen. Das ist also, was ich Ihnen sage. Im Haus von Amtul Tante wird Aram Bruder bei dir sein, dein Begleiter in Glück und Leid. Du bräuchtest niemand anderen. Aram Bruder ist so gut. Noch mehr als Papa. Er hat ein großes Herz. Er war bei allem bei uns. Er weinte mit uns. Ärgern Sie sich über uns. Er hat uns sehr unterstützt. Bitte, Abi. Emotionale Entscheidungen werden nicht gut getroffen. Lass meine Prüfungen vorbei sein. Ich werde einen Job an einem guten Ort bekommen. Alles wird gut. Nichts wird gut. Du wirst sehen. Ich habe herausgefunden, wie ich das alles reparieren kann. Wenn das Leben uns auf diese Probe stellt. Also geben wir nicht auf. Mamas Kopf wird fallen. Leute, wir werden über sie reden und es wird mir nicht gefallen. Wir ließen nicht zu, dass unsere Mutter den Kopf senkte. Wenn du das Glück meiner Mutter willst, also heiratet. Ich werde danach keine Forderungen mehr stellen. Aber er weint die ganze Zeit. Wo gehst du hin? Ich werde die Tür schließen. Ich kann seine Stimme nicht ertragen. Was sollte ich tun? Erhalten, erhalten. Weine nicht, komm nicht. Warte. Wie. Hallo Liebling. Ja. Komm schon. Weine nicht. Warum haben Sie mich in einem solchen Notfall angerufen? Ich habe Angst. Ist alles in Ordnung? Ihm geht es nicht gut. Ich weiß nicht, was mit mir passiert ist. Er weint viel. Schau dir an, ihn. Am Abend ging es ihm wieder gut. In Ordnung. Ich glaube, er hat die Milch getrunken. Lass mich das prüfen. Ist sein Magen in Ordnung? Ich verstehe nicht, Schwester Zaiba. Er trinkt Milch und erbricht. Welche Medizin soll ich kleinen Kindern geben? Geben Sie mir einen Rat. Was soll ich tun? Du siehst auch krank aus, Bruder Akka. Okay, bring mir seinen Futterspender. Es gibt auch Möglichkeiten, Milch zu füttern. Wenn Shak Ufta hier ist, würde sie dir sagen. Ja. Bruder Akka, gib mir einen guten Anzug von ihm. Kleid. Ja. Danach gehen wir zum Arzt. Schmutz verursacht Keime. Wenn der Arzt davon erfährt, wird er sehr wütend sein. Also, habt ihr Babyöl oder Puder oder sowas? Oder gehst du so? Alles liegt vor dir, Schwester Zaiba. Umschauen. Ich verstehe nicht. Was soll ich tun? Er ist ein kleines Baby. Nimm das. Hier sind seine Kleider. Nimm es. Bruder Akka. Wenn es Ihnen nichts ausmacht, möchte ich etwas sagen. Dieses Baby und dieses Haus braucht eine vernünftige Frau. Haushalt führen und Kinder großziehen. Es ist dem Menschen nicht möglich. Manche Werke nur für Frauen. Sie haben recht. Ich habe mit einigen Leuten gesprochen.
Ich hoffe, dass ein Hausmeister organisiert wird. Ich war viele Tage nicht im Büro. Mein ganzes System ist zerstört. Ein Hausmeister bleibt ein Hausmeister. Wie kann sie einer Mutter Status verleihen? Deine Probleme werden weitergehen, Bruder Appa. Ich verstehe nicht, was ich tun soll. Kennen Sie einen guten Hausmeister? Wer verwaltete das Haus und habe ihn auch behandelt? Suchen. Aber mein Rat gefällt Ihnen vielleicht nicht. Aber Appa, Bruder, irgendetwas. Wenn Sie es wären, würde ich solche Worte nicht sagen. Aber es ist wahr. Dieses Baby braucht eine Mutter. Krankenhaus, Arzt, Sie kommen später. Sein Leben ruiniert. Wenn Sie mit mir einverstanden sind, heiraten Sie. Was ist passiert, Schwester? Mama, warum bist du gegangen? Du hättest einmal daran denken sollen, dass wir ohne dich sterben würden. Was ist passiert, Schwester? Erzähl mir, was passiert ist. Papa hat etwas gesagt. Tante Zeiber ist gekommen. Sie muss etwas gesagt haben. Lass mich sie sehen. Aber... Nein. Sie hat nichts gesagt. Eigentlich. Wenn ich in Mutters Zimmer gehe, kann ich es nicht ertragen. Ich ertrage es auch nicht. Und du hast Vater gesehen. Wie ist der Zustand des Zimmers? Aber... Komm schon. Mach dir keine Sorgen. Alles wird gut. Entspann dich. Allah der Allmächtige hat Abra immer auf die Probe gestellt. Ich mache mir wirklich Sorgen um ihn. Ich weiß nicht, was passieren wird. Sind die Probleme der ersten beiden Töchter weniger? Dass ihm nun auch die Verantwortung für einen Sohn zufiel. Du hast vollkommen recht. Nach dem Tod von Shagufta Onti, Momina hat in ihrem Haus sehr gelitten. Und ich habe ihr nicht geholfen. Was nützt so eine Person, Papa? Bitte sag Mama, dass sie die Hochzeit nicht hinauszögern soll. Haben wir die Verantwortung für die Bedürfnisse der ganzen Familie übernommen? Ich dachte, du hättest diese Heirat abgelehnt, nach all dem. Sie demütigen dich immer wieder. Du kommst dorthin, indem du drückst Selbstachtung. Mama, ich will nicht mit dir streiten. Aber diese Beziehung ist für mich kein Stück Glas, dass es nach einem kleinen Schlag kaputt geht. Unser Selbstrespekt ist ihnen egal. Dir ist nur deine Beziehung wichtig. Die Ehre, die dir so viel bedeutet. Die gleiche Ehre kann manchmal anderen zuteil werden.
Hallo. Hallo, Aram Bruder. Wie geht es dir? Ja, mir geht es gut. Abi, wie geht es dir? Schwester geht es nicht gut. Sie schläft. Was ist mit Momina passiert? Waren Sie beim Arzt? Sie redet nicht mit mir. Wie kann ich meine Depression lindern? Ich komme. Lass uns sie zum Arzt bringen. Nein, nein, du musst nicht kommen. Ich habe ihr eine Tablette gegeben. Nach etwas Ruhe wird es ihr wieder gut gehen. Abi, ihr habt mich völlig aus eurem Leben ausgeschlossen. Ich bin es leid, alleine zu kämpfen. Wenigstens unterstützt ihr mich. Abi, bitte. Mach das Licht aus. Ich bin müde. Ich möchte schlafen. Was auch immer passiert. Es liegt nur an dir. Du gibst ihm in jeder falschen Sache den Vorzug. Er gerät von Tag zu Tag außer Kontrolle. Erkläre ihm, dass ich seine Mutter bin. Ich kann ihm Zugeständnisse machen, allerdings nur bis zu einem gewissen Grad. Es ist alles deine Schuld, Amtul. Du verletzt sein Ego die ganze Zeit. Er ist jetzt erwachsen, kein Kind mehr. Sagen Sie nicht solche Dinge, die ihn wütend machen. Und Chekhov, das Kapitel ist nun abgeschlossen. Um Gottes Willen, vergib mir. Was willst du sagen? Was meinst du damit? Dass ich eine grausame Frau bin? Bin ich der Feind des Glücks meines Sohnes? Deshalb verstehe ich immer noch nicht, wessen Feind du bist. Wessen Freund bist du? Der Hass auf Abraham und seine Familie. Warum ist es so schlimm? Amtul. Schauen Sie, in diesem Haus kann jeder glücklich sein, wenn er will. Aber dafür muss man sein Herz frei machen. Was willst du sagen? Was meinst du damit? Immer wenn ich mich an das Verhalten dieses verrückten Mädchens aber erinnere, ich fange an, wütend zu werden. Schau mal, Amtul. Eine Heirat wird es nicht mit Aber geben, sondern mit Momina. Herr Afan. Schwestern haben einen großen Einfluss aufeinander. Versuchen Sie es zu verstehen. Es ist noch nichts passiert. Aber wir haben noch Zeit. Überzeuge Aram des Aufhörens zu träumen, eine Beziehung mit ihnen zu machen. Alter, ich kann dich immer noch nicht überzeugen, wie soll ich andere überzeugen? Sobald sie jemanden als Feind betrachtet, dann will dein Herz ihm einfach den Daumen auf den Hals legen und ersticken ihn. Hör auf. Um Gottes Willen. Was ist passiert? Vergib allen. Um Gottes Willen. Schwester Zaiba. Bitte behalte ihn noch 10 Minuten. Ich kann diese Medikamente nicht finden, ich muss sie von außerhalb holen. Apotheke. Okay, Bruder Abra, bring die Medikamente aus der Apotheke. Wenn du kommst, gehe ich. Weißt du, ich kann nicht zu lange bleiben. Naila ist allein zu Hause. Ich komme in 10 Minuten. Autsch. Tut mir leid, tut mir leid. Siehst du nicht. Entschuldigung. Gehen Sie vorsichtig. Er hat mich so stark gestoßen. Femi. Sie sind hier. Du bist Femi? Habe ich recht? Ist es falsch? Oh Gott, wie geht es dir? Mir geht es gut. Wie lange, nachdem ich dich gesehen habe? Und siehe da, ich habe dich auf den ersten Blick erkannt. Du hast dich überhaupt nicht verändert. Ich bin so froh, dich zu sehen. Ich bin auch glücklich. Gibt es übrigens etwas in mir, das sich ändern würde? Erzähl mir, wie geht es dir? Und was machst du hier? Wessen Kind ist das? Bist du Großmutter geworden? Komm nicht so früh, sag mir die Wahrheit. Nein, nein. Ich habe keine Enkelkinder. Ich bin noch nicht so alt, um Großmutter zu werden. Werde nicht. Dies ist der Sohn unseres Nachbarn Abha Brasa. Derselbe Abha Bruder, der vor kurzem mit dir zusammengestoßen ist. Oh Gott, ganz heftig. Ja, ist er das? Wie ist also Ihre Beziehung zu ihm? Er könnte dein Schwager sein. Sag mir die Wahrheit. Wo ist Mama, seine Mama? Warum läufst du mit diesem Baby in deinen Armen? Hey, es gibt keine Beziehung zu ihnen. Seine Mutter war wie meine Schwester. Sie starb während der Geburt. Und ein Nachbar zu sein. Ich muss es tun. Glauben Sie mir, Femi, ich bin sehr müde von dieser Pflicht und der vorzeitigen Arbeit. Oh mein Gott,
Ich kann verstehen. Hat er nur ein Baby oder hat er mehrere Kinder? Er hat 2 kleine Töchter. Möge Gott die Kinder dieser Generation leiten. Sie kümmern sich nicht um ihn. Sie schauen ihn nicht einmal an. Sie sagen, unsere Mutter sei wegen ihm gestorben. Oh Gott, Lieber Bruder ist sehr verärgert über ihn. was ist mit ihm passiert? Er hat Magenbeschwerden, Fieber und es geht ihm nicht gut. Komm, lass mich sehen. Wohin sind diese Leute gegangen? Geht es Sami gut? Oh Gott. Ist es falsch? Erstens ist das Kind von Geburt an schwach. Zweitens. Er ist frühreif. Suchen. Es ist sehr schwierig, ein schwaches Kind und ein Kind ohne eine Mutter. Ich denke, anstatt ihn ins Krankenhaus zu bringen, bringen Sie ihn zum Kinderarzt. Liegt eine ernste Angelegenheit vor? Was hast du zu ihr gesagt? Wird es ihm gut gehen? Hey Bruder, warum bist du so aufgeregt? Es ist nicht dein erstes Kind, ihm wird es gut gehen. Mach dir keine Sorgen. Es ist gut, dass du ihn rechtzeitig gebracht hast. Andernfalls kann das Kind aufgrund von Wassermangel sterben. Dies ist der Schwester von Cyber zu verdanken. Sonst hatte ich davon keine Ahnung. Jetzt solltest du dir bewusst sein. Herr Abra, Ihr Kind ist zu früh geboren. Und er braucht Intensivpflege. Übrigens, ich habe Nachtdienst, aber um 4 Uhr am Tag Arbeit. Sehr professionelle Kinderfachkraft. Sie ist selbst Mutter. Und Gott gab ihr Heilkraft. Bringen Sie das Baby dorthin. Dort wird seine komplette Untersuchung durchgeführt. Das ist mein Rat. Femi hat recht. Sie wissen, was das ist. Nun könnte er jederzeit einen Arzt brauchen. Tue eines, Bruder Abra. Nimm die Nummer und Adresse von einem Arzt. Wir gehen morgen früh zur Untersuchung. Lassen Sie mich Ihnen erklären, wie Sie das Arzneimittel anwenden. Und da ist ein Tropfen drin, den müssen wir auch auftragen. Ich möchte ihm im Moment keine zusätzlichen Medikamente geben, weil der Arzt wird Sie morgen richtig anleiten. Erhalten. Erhalten. Ich gebe Ihnen Ihre Adresse und meine Telefonnummer. Okay, bevor du kommst, ruf mich an, die Schlange. Dort ist sehr lang Cyber, also ich nehme deine Nummer im Voraus. Vielen Dank. Vielen Dank. Baba ist seit gestern nicht mehr nach Hause gekommen. Auch sein Telefon wird abgeschaltet. Bitte frag Naila. Ich frage niemanden. Man hätte Papa sagen sollen, wohin er ging und wann er zurück. Aber nein. Er kümmert sich nur um seinen Sohn. Ihm geht es seit letzter Nacht nicht gut. Ich weiß nicht, was mit ihm passiert ist. Oh Schwester. Mach dir keine Sorgen mehr um ihn. Papa reicht aus, um auf ihn aufzupassen. Pass auf dich auf.
Hört mir zu. Behandle Aramprasa nicht schlecht. Gestern war er den Tränen nahe bei dem Anruf. Er schätzt dich. Wie kann ich vergessen, dass er der Sohn von Tante Amtul ist? Komm schon, Schwester. Tante Amtal ist psychisch krank. Und solche Menschen sehen niemanden außer sich selbst. Wenn ich dann Platz wäre, also werde ich Mitleid mit ihr haben und werde ihren Ärger beobachten. Sie wissen, was das Problem ist. Dass ich nicht wie du bin. Du bist meine Stärke. Hitlers Schwester. Als Gott dich schuf. So hat er dich mit großer Zeit gemacht. Er schuf ein Meisterwerk. Das stimmt. Wissen Sie was? Schwester, in dieser Ära, es gibt keine Forderung nach Adel und Unschuld. Je schlechter ein Mensch gelaunt ist, die Menschen bleiben von ihm unterdrückt, um ihre Ehre zu retten. Und erinnerst du dich? Wie ist Ihre Schwiegermutter weggelaufen? Und danach? Hast du den Zorn von Aham und Amtul Enti vergessen? Ich erinnere mich nicht an solche Dinge. Du musst mit Bruder Aram leben, also vergiss es nicht. Ich glaube, Papa ist angekommen. Und was, wenn Bruder Aram da ist? Ja. Hallo. Hallo. Jemand hat mir gesagt, dass hier ein Babysitter gesucht wird.